Das nächste Stückchen ist etwas so Gewöhnliches. Ich habe es einmal gehört. Ich habe es gehört mit Reben allein. Aber ich glaube nicht, dass es gewesen war Tisch, ich glaube, das gewesen privat. Weil die Turniere sind mir bekannt. In der Interbewusstsein habe ich die Turniere, ich habe schon gehört einmal. Aber wenn ich sehe es tun und not, das ist sehr nostalgisch, weil das ist something special. Es hat eine orientalische Flavor, exotic, wie gesagt. Von mir her, wie es geht. Orientalisch ist Chinesisch, hat es tun. Ein bisschen ein chinesischer Flavor. Leider ist in der Visoye, was ich habe rekordiert, von Budgets of Favorites. In der Tour ein Fall, wo sich damals gebeten, Hanan Winternet, soll es geben ein chinesischer Background, was er hat getan. Ich kenne noch jetzt nicht den Mann. Mit der Funke mit dem Marschläger, weil mir dachte, ich habe es noch nicht gehabt. Der Marschläger müssen wir dazwischen. Wir hatten, wir kennen auch noch Funke mit dem. Ich kann das bemerken.